14 Kilometer, oh Gott. Oh, warte mal. Ich hab doch einen Heli. In den gehn mer dort. Der dort will fliegen. Do bist gleich drum. Eine Reise in die Berge. Aber ich glaub, 14 Kilometer werd lang werden. Aha, noch do hinten schauen. Wollt ich aa schon mal. Die Blechbude weggezimmert. Oh Gott, was macht der? Heiliger. Ja, des Wahnsinns. Der Stuntsprung auf alt. Sollt ich mer merken. Ja, der lupft mir. Kampung. 0 Prozent erledigt. Hat des einer geschafft, alles auf 100 Prozent durchzuspielen? Ich glaub, dann hängt ewig dran. Hey, du ja. Melde Feinde in unserem Sektor. Alle Einheiten, vorrücken! Oh, wie steht denn da? Feindliche Heli, oder wie? Tatsächlich, wo ist er? Ja, Heli, seh ich nicht. Oh, Scheiße. Komm gleich mit. Und die Kiste dampfte. Freunde, bin fort. Ladies, wo bin ich? Geht nach hinten los. Ich glaub, ich soll mal rein beim Müllauto. Ich glaub, wir waren nicht gesünder. Und die Kiste brennt. Ich bin tot. Nein, noch nicht ganz. Alter, wer schleicht? Ne, geht raus, du. Bin ich auch mit drauf. Darf ich mir das ausleihen? Rutscher. Der geht e bissel schneller. Aber hinter mir, da kommt der Nächste. Da schleich ich mich lieber. Aber da drin sind se genauso lästig wie bei GTA, gell? Ja, wenn du mol en Knacker hast, dann machen se en guten Prozess. Die Reise über die Berge. Was haben se denn da drin? Hey, Jemligo. Der Hobbyflieger. Ruf damit. Oh. Wir haben hier Feindaktivität. Schickt alle verfügbaren Einheiten. Ein Heli auf den Fersen. Wobei, der schon wieder ab. Starte Rakete! Eine Rakete, oh. Hab ich Beigeschmack. Komm, gleich hammer's. 5 Kilometer noch. Und ich tät sagen, eine Mission machen wir noch. Und dann legen wir eine Pause ein. Alter, die Karten gehen riesig. Vielleicht hätte ich die Schnellreise nehmen sollen. Wär ich gleich drüben gewesen. Ladies, das Ende naht von meiner Reise über Panau. Komm, ich komm schon, im Sturzflug. Vorsicht, Heli. Der schluckt gleich ein. Wie eine Bombe. Reapers, aha. Cool. So, rennen sie doch. Und die Reapers ballerten. Da, Genossen. Scorpio ist hier. Eine Flinte. MP, jawohl. Also Reapers, jetzt bin ich bereit. Mein Name ist Bolo Santosi. Miss Bolo. Ich führe eine Revolutionsarmee an, die sich selbst Reapers nennt. Wir kämpfen dafür, dass das Volk von Panau seine Ketten abstreift und mit einer Stimme spricht. Ich hab gehört, Sie suchen gut gebaute Genossen. Sie sind Scorpio, oder? Der Bestgebauteste. Sie sollen sehr gut sein. Es heißt, ich wäre der Beste. Genau meine Meinung. Natürlich. Warum wollen Sie denn unbedingt bei uns mitmachen? Um ehrlich zu sein, Genossin, ich habe meine Gründe. Ich soll einen Amerikaner finden und töten. Gut möglich, dass ich Ihnen helfen kann. Um wen geht es? Einen sehr gefährlichen Mann, auf den ein Kopfgeld ausgesetzt ist. Aber dazu brauche ich die Hilfe Ihrer Organisation. Immerhin heißt es, sensible Informationen wären Ihre Spezialität. Einverstanden. Es stimmt, dass wir überall Augen und Ohren haben. Und es stimmt auch, dass wir jemanden wie Sie brauchen. Wir sind uns also einig. Ich erledige jeden noch so schmutzigen Job für Sie. Und Sie erzählen mir alles, was Sie hören. Okay? Ich denke, wir sind im Geschäft, Genosse. Wenn's sein muss, dann putzt der Scorpio sogar das Klo. Sie möchten also ein Genosse der Reapers werden? Dann hören Sie zu. Dieses Schwein, Panay, sucht nach immer neuen Wegen, das Volk zu unterdrücken. Hoch oben in den Bergen liegt die Gunung Gila Pangkat-Anlage, in der das Militär geheime Forschungen durchführt. Die dünne Luft eignet sich perfekt für die Entwicklung von Düsenantrieben und Raketentreibstoff. Da diese Geheimnisse der Befreiung des Volkes dienen sollten, werden wir die Anlage für die Reapers übernehmen. Helfen Sie uns bei der Eroberung dieses Berges, Scorpio. Dann werden wir vielleicht Freunde. Begleiten Sie meine Leute. Ihre Genossen. Ja, dann müssen wir wieder einen Techniker geleiten. Herr Techniker, bist du bereit? Sie sorgen für meine Sicherheit, bis wir im Herz der Anlage sind. Maul, Gemüt. Wir gehen folgendermaßen vor. Ich hacke mich in das Netzwerk, überschreibe die Steuercodes und übernehme die Einrichtung. Ja, Mann, Quatsch nicht. Geh zu. Wir rücken vor. Halten Sie mich am Leben, Scorpio. Bin ein Mann der Taten. Wir haben Sichtkontakt. Erbitte Verstärkung. Wobei, bin gleich tot. Attacke, braucht eine Bombe. Renn durch. Woll. Bringen wir es zu Ende. Greift die nächste Blockade an, Genossen! Wir müssen weiter! Welche Blockade? Der Eingang ist dicht. Suchen Sie einen anderen Weg und öffnen Sie ihn dann von innen. Also wenn ihr mich fragt, hört ein bisschen Energie wieder rum. Gleich haut den Scorpio von den Socken. Moment, Moneten. Für eine Handvoll Dollar. Geht das schon mal. So, wie schaut aus? Verpisst euch! Der hat meine Flak. Komm, rein do. Vorrücken, Genossen, und bleibt bloß zusammen. Ich geh mit ohne. Voll. Hemmer se? Hemmer schon. Wir haben hier was. Schickt Verstärkung. Der Helikopter macht uns fertig. Wir müssen ihn schnell ausschalten, Scorpio. Ja, Mann, oben so. Das ist sehr schön. Dann geht's weiter. Immer weiter, Genossen. Heute kämpfen wir mit Schusswaffen. Und morgen vielleicht schon mit Cruise Missiles. Hey, wart einmal. Energie. Ein Geschütz! Kümmern Sie sich darum, Scorpio! Wo ist das Geschütz? Der geht oben da. Ein Geschütz. Dort rund. Kumpel, hast du doch. Wir haben gesiegt! Los, weiter! Feind am Boden! Da lasst es rumpeln in der Kiste. Alter, ein Geschütz brauch ich ja. Ummontieren. Jetzt werdet ihr Augen machen. Ja, die Dinger gehen mir weg, doch. Greift die nächste Blockade an, Genossen! Wir müssen weiter! Du Heiliger. Alter, der Techniker rennt voran, gell? Die sollen ihn beschützen. Alarm! Wir haben Feindkontakt! Alarm! Alarm! Alle Einheiten! Wenn da noch drum war, dann ist er jetzt fort. Techniker, wart noch. Ja, der Alter. Weg damit. Voll. Angriff! Angriff! Verflucht noch mal, noch ein Geschütz! Sie sind dran, Scorpio! Los! Ich komme. Bin grad nicht der Schnellste. Feindliche Einheiten gesichtet. Bei Sichtkontakt sofort. Da wär wieder den besten Ballermann. Rennen sie dem noch nicht, oder? Wir werden siegen! Moment, Burm, Geduld. Das Geschütz ist Geschichte. Los jetzt! Burm, in die Stellung. Jetzt überrennen wir's. Wir sind da. Passen Sie auf mich auf, während ich das System hacke, Scorpio. Ja, Mann, an Hacke. Der hackt, die ballert. Ja gut, mit der Minigun sin die gleich fort. So, kommt nur, ihr Säcke. Da rollen die Reifen rum. Der Kommandeur. Hat schlecht erwischt. Geschafft! Die Anlage ist gesichert. Also Leit, die Nummer war leicht. Mein PDA. Mehr Missionen? Ja, ich freit mich. Weiter do mit die Uller Boys, die Roten sind die Reapers. Und dann hammer die Blaue aa noch. Komm ich da. Die Herrschaften in Blau, wo waren die? Seh ich nimmer. Ich habe Informationen für Sie, Genosse. Eine unabhängige Rebellengruppe im Dschungel ist mit einem weißen Tiger verbündet, auf den die Beschreibung des Amerikaners passt, den Sie suchen. Das ist das Ende der Unterdrückung unseres Volkes. Wenn wir uns sehen, Scorpio, werde ich Ihnen meine Dankbarkeit beweisen. Dann erzählen Sie allen, dass ich diesen weißen Tiger suche und für jede brauchbare Information bezahle. Einflussbereich. Aber gibt denn schon eine neue Mission? Moment, do. Nächste Agenturmission. Dauert e bissel. Aber bevor wir weitermachen, nehmen wir eine Pause ein. Wo ich da rummert. Okay, Freunde, bei besten Aussichten und bei epischen Klängen legen wir da eine Pause ein. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.